Also, wir sind Creme Fraiche. Check's bei denen aus, Alter. Wir sind top bei denen. Du bist immer so dicht. Und wer uns noch einmal fragt, ob wir die mit dem Kakerlaken-Song waren. Und das ist die Setlist von der Tour, Alter. BIA. Zudem werde ich dann auch wieder sagen, nee, waren wir nicht. Creme Fraiche und Doppel-D gehen gemeinsam auf Doppelt Fresh Tour. Wir haben fett Equipment eingepackelt, damit's richtig pumpt, Alter. Man bringe mir einen Stallburschen mit dem Popo zuerst. Und jetzt kommen wir zu euch. Augsburg. Heilbronn, Alter. Regensburg. Deggendorf. Murnau. Salzburg. Nürnberg. Landshut. Traunstein. Und Ingolstadt. Und man hat's aa schun leiten gheert, mir kemmen logo aa noch Mingen. Also, was schun offen halten, Alter, wird e griabige Gschicht. Ich denke, er sagte, unbestätigten Gerüchten zufolge soll es auch einen Doppelt-Fresh-Tourstopp in München geben. Logo. Mir sehn uns auf Tour. Servus. Auf Wiedersehen. From the Fastnet Shining. Hey, können wir vielleicht bitte das bereits als Tour-Trailer machen? Ohne Scheiß. Das muss rein.